Die besten Zitate, Sinnsprüche und Aphorismen von Wolfgang Amadeus Mozart. Bei einer Oper muss schlechterdings die Poesie der Musik gehorsame Tochter sein. Melodie ist das Wesen der Musik. Die Orgel ist doch in meinen Augen und Ohren der König aller Instrumente. Ich kann nicht poetisch schreiben, ich bin kein Dichter. Ich kann durchs Deuten und Pantomime meine Gesinnungen und Gedanken nicht ausdrücken. Ich kann es aber durch Töne, ich bin ein Musikus. Neue Freuden, neue Schmerzen. Das Notwendigste und das Härteste und die Hauptsache in der Musik ist das Tempo. Bei Männern, welche Liebe fühlen, fehlt auch ein gutes Herze nicht. Wer alles zu verlieren hat, muss alles wagen. Die Musik soll auch in der schauderhaftesten Lage niemals das Ohr beleidigen, sondern doch dabei Vergnügen, folglich alle Zeit Musik bleiben. Ohne Musik wäre alles nichts. Den Himmel zu erringen ist etwas Herrliches und Erhabenes, aber auch auf der lieben Erde ist es unvergleichlich schön. Darum lasst uns Menschen sein. Ich will meine Frau glücklich machen und nicht mein Glück durch sie machen. Die Stille zwischen den Noten ist genauso wichtig wie die Noten selbst. Vivat Bacchus, Bacchus lebe. Bacchus, der den Wein erfand. Man irrt, wenn man denkt, dass mir meine Kunst so leicht geworden ist. Es gibt nicht leicht einen berühmten Meister in der Musik, den ich nicht fleißig, oft mehrmals, studiert hatte. Durch Zärtlichkeit und Schmeicheln, Gefälligkeit und Scherzen erobert man die Herzen der guten Mädchen leicht. Was mich aber am meisten aufrichtet und guten Mutes erhält, ist, dass ich ein ehrlicher Deutscher bin. Zum Leiden bin ich auserkoren. Wie war das Leben schön? Heiteren Sinnes muss man sein, dazu hat einen die Vorsehung bestimmt. Ich habe Gott immer vor Augen, ich erkenne seine Allmacht, ich fürchte seinen Zorn, ich erkenne aber auch seine Liebe. Ein lediger Mensch lebt nur halb. Wer so viel Huld vergessen kann, den sieht man mit Verachtung an. Doch da würde vielleicht das so schön aufkeimende Nationaltheater zur Blüte gedeihen und das wäre ja ein ewiger Schandfleck für Deutschland, wenn wir Deutsche einmal im Ernst anfangen würden, Deutsch zu reden, Deutsch zu handeln, Deutsch zu denken und gar Deutsch zu singen. Mein Vaterland hat allzeit den ersten Anspruch auf mich. Wer aufrichtig und solid liebt, kann der seine Geliebte verlassen? Das Herz adelt den Menschen. Da der Tod der wahre Endzweck unseres Lebens ist, so habe ich mich mit diesem wahren, besten Freund des Menschen so bekannt gemacht, dass sein Bild allein nichts Schreckliches mehr für mich hat. Wer nur einer treu ist, ist gegen die anderen grausam. Wenn Gott will, dann will ich auch. Jeder Künstler strebt nach Ehre, wünscht der Einzige zu sein. Die Engel sind immer da bei einer Musik wie dieser.
will mich Deutschland, mein geliebtes Vaterland, worauf ich, wie Sie wissen, stolz bin, nicht aufnehmen. So muss in Gottes Namen Frankreich oder England wieder um einen geschickten deutschen mehr reich werden, und das zur Schande der deutschen Nation. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.